Geht's los? Ja. Hallo Tina, von mir alles Gute. Du wirst 15, das ist so toll. Nächstes Jahr kannst du endlich deinen Ausweis holen und kannst dir dann selber Bier kaufen. Das ist so cool. Also alles, alles Gute von mir und hau richtig rein. Ciao. Hallo Tina, ich bin die Lasch-Verkäuferin. Hallo. Und ich wünsche dir alles, alles Gute zu deinem 15. Geburtstag. Feiere schön mit deinen Freunden und du hast ganz tolle Freunde, wenn die dir sowas Tolles schenken. So, how do I say hello? So, congratulations on your 15. Birthday. So, I hope you enjoy your birthday and all your life. Hi Tina, alles Gute zum Geburtstag von ganz Leipzig. Hallo Tina, alles Gute zum Geburtstag. Hallo Tina, alles Gute zu deinem Geburtstag und viel Glück in deinem ganzen Leben. Also wünschst du Tina alles Gute zum Geburtstag? Ja klar. Du Fickschnitz. Hallo Tina, alles Gute zum Geburtstag. Viel Glück und alles und ja. Wow, und Stock. Okay, also, geht's los? Tina, alles Gute zum Geburtstag. Ja, von uns beiden. Aus der Nikolai-Straße ist das der Film. Ja. Und, ähm, viel Erfolg in deinem neuen Jahr und so weiter. Hallo Tina, ich bin hier von Stuttgart auf Besuch und wünsche dir alles, alles, alles Liebe und Gute zu deinem Geburtstag. Genau. Ja, Tina. Ja, also ich wünsche dir alles Gute zum Geburtstag. Ja, ich auch. Viel Gesundheit, Glück, Zufriedenheit und viel Glück in deinem Leben und ja. Liebe. Und ja, für mich auch noch mal alles Gute. Ich wünsche dir auch viel Geschenke. Lass dich auf jeden Fall feiern, weil du bist der King. Und ja, was geht's jetzt? Jetzt. Ah, hallo Tina. Hallo Tina. Hi Tina. Ich wünsche mir alles, alles Gute zum Geburtstag. Happy Birthday. Lass dich feiern. Ja. Happy Birthday, Tina. Alles gut zu dem Geburtstag? Happy Birthday. Warte, mach mal. Jetzt, jetzt, jetzt. Ich wünsche dir alles Gute zum Geburtstag. Das ist wie Gesundheit, Liebe und Liebe und dass du ganz viel Erfolg hast in deinem Leben und dass du irgendwann mal Kistlerin wirst. Hi, alles Gute. Sag alles Gute zum Geburtstag. Okay, ja, mach das. Okay. Alles Gute zum Geburtstag, Tina. Alles Gute zum Geburtstag, Tina. Tina, Happy Birthday. Alles Gute zum Geburtstag. Hey, alles Gute zum Geburtstag. Alles Gute zum 15. Ich kenn dich zwar nicht, aber feier schön, hab Party, hab Fun. Okay? Was sagst du? Liebe Tina, wir wünschen dir alles Gute zum Geburtstag. Bleib schön gesund. Alles Gute zum Geburtstag, Tina. Jawohl. Axelschnee. Hallo, Tina. Herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag, deinem 15. Ich hoffe, du hast einen ganz tollen Tag mit deiner besten Freundin zusammen. Guten Geburtstag wünsche ich dir. Ich bin der Jan, deine zwei Freundinnen haben mich gerade angesprochen. Und lass dich richtig schön feiern und noch bis zu 15. Alkohol ist natürlich verboten, bis daher. Alles klar, aber trotzdem eine schöne Party und viel Spaß. Also, vielen Dank, dass du uns die Möglichkeit gibst, unserer lieben, guten Tina zum 15. Geburtstag zu gratulieren, was wir hiermit machen. Alles Gute zum 15. Zum 15. Mach mal. Los. Alles Gute, Tina. Zum Geburtstag. Ja. Ich wünsche dir alles, alles Gute zum Geburtstag und viel Glück für dein weiteres Lebensweg. Ich wünsche dir alles Gute zum 15. Geburtstag, viel Spaß im weiteren Leben und so weiter. Viele Geschenke und noch eine gute Freundin. Oh, ich bin zaubernd. Achso. Alles Gute zum Geburtstag. Hallo, Taitina. Ich spiele ein Lied für dich und alles Gute für deinen Geburtstag, okay? Das ist eine griechische Lied und das ist mein Lied, weißt? Von meinem Herzen. Alles Gute zum Geburtstag. Alles Gute zum Geburtstag. Es ist ein Transport. Untertitelung des ZDF, 2020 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 Ich mache nie wieder ein Video ZDF, 2020 ZDF, 2020 ZDF, 2020 ZDF, 2020